Party. Mehr für. Nerv mich nicht. Na, also hinten, für dich. Oh Scheiße. Ja, Danke. ich werde nach ein paar Wochen mal eins holen, das ist gut. Magst du weiter hinten? Wie weiter hinten? Ja, für dich weiter führen. Da. Weiter führen. Du wagst So, es und nicht, jetzt mir mit- du wagst es nicht, mein Bier kaputt zu machen. Ja, mach mal. Nein, falsch. Kannst du im Fall auch drehen, ohne dass wir die. Nein, ich weiß aber gar nicht, wie. Doch, oben links. Wer ist denn das? Ich bin der Paco, Mann. Paco? Ja, Mann, der Paco Boy. Nein, Paco, freu mich, freu mich. Was Da, geht, Mann? Paco, das ist ein Flubber, Flubber, Paco, Paco, da hier ist der Mr. Mm. Der heißt Mm. Yeah. Nein, ich kann mich nicht bewegen. Yo, yo. Yo. Jo. What's up, homeboy? What's up? Mm. What's up? Und, geht's dir gut? Ja. Gemütlich, Bier am Zwitschgen hier. Ja, easy Johnny, easy Johnny. Du bist aber hure langsam mit dem Bier, Mann. Du musst schneller gehen. Ja, das ist schon mein 15. Bier, lass mich nicht. Ja, sei und der andere. Für jede Frau eins, hä? Ja, für jedes Kind. Ah, Ach du Kacke, Mann, lass dich um, Mann. Gang die nächste Brücke suchen. Fehlt noch eins. Fehlt noch ein Bier. Oh, baby, do di do well. Ich sage dir, ich bin nicht mehr im Bild, was da in der Stadt läuft. Ach, Mann. Komm jetzt. Eine Frau kann sich verdammt lang selber beschäftigen, hat ihr das auch schon gemerkt? Ja, Ja, danke. Hä? ist halt Blondine. Ey! Hey! Aber stimmt schon. Du hast ein Netzli-T-Shirt, hast du an, da hier sehe ich gerade. Was? Du hast ein Netzli-T-Shirt, sieht gut aus. Ja, nein, ich habe ja noch ein Nastüchli drüber. Ah, da, aha. Nur ein Nastüch, ist scheiße, das ist auch eine kleine Musst jetzt Das Pizza. ist, schon das ist aber ein Fischnetz, oder? Ja, so habe ich es auch abgespeichert. So, die wir da ein bisschen arbeiten, hä? Das Outfit heisst wirklich Fischernetz. Ah, die Zigaretten stümpen jedes Mal am Boden, oder? Das ist eine Frechheit. Ja, Mann, du, Stadt ist dreckig, Mann. Ja, das gibt's nicht. Hat jemand etwas zu trinken von euch? Ja. Ich weiß gar nicht. Ja, hab ich. Was hast 44. Gibt es nicht. Danke vielmals. Hast du Gott verdammt immer noch die Huren Gutter da? Ja, ich bring sie nicht weg, auch wenn ich bauen nebenan. Es ist so mühsam. Du? Bis wann hast du sie? Ihr seid vorher da, wo wir den Wodka ausgeschenkt haben. Ja, du noch hast einen Wodka ausschenken. Ja, habe ich keinen mehr. Das sagt der von Zigarettenstümmeln am Boden rumliegen und der geht verdammt da eine ganze Hure Flasche einfach alles am Boden schütten. Schon gut. Schon gut. Wir reden da noch einmal drüber. Eigentlich kann ich Kopfweh-Tablette holen, mal nicht drin. So, wir sind jetzt live auf Instagram. Das ist unsere Stadt. Gangster Girl, Joanna, live Building. Was meinst du zu dem Ganzen so? Komme ich jetzt im Fernsehen? Wir sind Was live, machen ja. wir da? Cool Wir ist haben 170.000 Zuschauer. Ach du meine Ja, Kacke, Richi! Mann. Du sollst dich gut haben! Ich grüße mich.